Kilometer entfernt im Kitzbühler Country Club lud Arnold Schwarzeneggers Zigarrenguru Daniel Marshall zum Zigarrenverkosten. Sein edelstes Stück findet in Kitzbühel viel Anklang. Hier wird pures Gold geraucht. Diese Zigarre ist mit 24 Karat Gold ummantelt und nachhaltig. Nach dem Rauchen bleibt die Goldasche übrig. Wenn Sie uns die zurückschicken, dann können wir daraus wieder kleine Anhänger oder Hufeisen machen. So it's truly what I call a golden moment.